Previously on the Camper Chronicles. Wir standen auf unserem ersten RMK-Campingplatz in Estland, besuchten die wirklich traumhaft schöne Stadt Pärnu bei strahlendem Sonnenschein und machten uns viel zu spät auf den Weg zu unserem nächsten Stellplatz, sodass wir gerade noch den Sonnenuntergang erlebten. Dieser Stellplatz war wirklich großartig, absolut ruhig, man hörte nur die Symphonie der Natur und dementsprechend gut haben wir geschlafen. Wir standen wieder einmal direkt am Strand und hatten einen wunderbaren Ausblick aufs Meer und diesmal sogar einen richtigen Badestrand mit wenig Steinen, mit seichtem Wasser. Das einzige Problem war, dass das Wasser extrem kalt war zum Baden. Aber schaut es euch selber an. Eine freundliche Seele hat uns Feuerholz hinterlassen, direkt an der Feuerstelle mit Grill. Also die perfekte Gelegenheit, die estnische Bratwurst zu grillen, die wir zuvor im Supermarkt erlegt hatten. Am nächsten Tag sollte es weitergehen. Eine gute Nacht und morgen geht's auf die Inseln. Und dann standen wir in Virtsu am Fährterminal. Davor gibt es eine Tankstelle, davor gibt es einen Supermarkt. Man kann sich dort nochmal richtig eindecken. Und wir waren überrascht, dass dieses Rinky-Dinky-Boot, was wir hier sehen, eben nicht unsere Fähre war, sondern dass wir auf ein modernes, elegantes
stromlinienförmiges Schiff verladen worden, was uns in 30 Minuten über den kleinen Sund nach Muhu übersetzte. Genug Zeit, um das Lunch zu verzehren, was wir zuvor im Supermarkt gekauft hatten. Wir kamen an den Uigu Cliffs an. Das sollte eine Sehenswürdigkeit sein, aber wir wussten nicht wirklich warum, sollten es aber gleich herausfinden. Und so war es auch schon wieder Zeit, einen Stellplatz für die Nacht zu finden. Wir sind nach Saaremaa rübergefahren und fanden einen Stellplatz wie durch Zufall direkt am Meer in einem kleinen Pinienwäldchen ohne jegliche Infrastruktur. Wir parkten also wirklich wild. Und ich hatte hier nun endlich die Gelegenheit, einmal meine komplett sinnlose, aber dennoch coole Unterbodenbeleuchtung in den Farben des Sonnenuntergangs auszuprobieren und die Stimmung zu genießen. Die Nacht war kurz, da die Sonne spät untergeht, und nach einigen Tassen Kaffee machten wir uns auf den Weg, um an diesem Tag Kuressaare zu erkunden. Oder wie es damals hieß, Ahrensburg. Und wie die Stadt so ist, das seht ihr beim nächsten Mal.